Kraftstofffilter wechseln beim Golf 5. Erstmal die Torx-Schrauben öffnen. Es sind 5 an der Zahl. Vorne ist eine Aussparung, da kann man den Schraubenzieher reinsetzen und den Deckel anheben. So, der Filter ist jetzt entfernt, jetzt kann man die Dichtung herausnehmen. Dann wieder die neue Dichtung einbauen. So, und jetzt fülle ich in den Dieselfilter etwas Diesel hinein. Der Filter ist jetzt an die Anschlussstelle befestigt und wird wieder eingesetzt. Torx-Schrauben wieder anziehen und fertig ist der Kraftstofffilterwechsel beim Golf 5 Diesel.